Hallo zusammen und herzlich willkommen hier auf dem Kanal. Wir spielen heute "Nicht lachen", zusammen mit den Scrapers und den Fizers. Es gibt eine Regel: Hier wird nicht gelacht. Und wer lacht, verliert. Als Lachen gilt jedes Geräusch in Kombination mit einem Grinsen. Gespielt wird Männer gegen Frauen. Und es geht jetzt los. Aber wir haben schon alles angelassen. Look at this dude. Ah, look at the top of his head. Lustig! Es ist faszinierend! Wo hat es ist fucking lustig, okay? Das ist deprimierend. So Zeug ist echt deprimierend, Es okay? beweist einfach einspitzt absolut keinen Humor hat. Das war so eine gute Nummer gewesen. Es ist... Nein! Und vor allem einfallsreich. Es ist nicht einfach nur ein Penis in die Kamera gehalten. Gell? Papi, Papi, mit Ohr gut weh. Dann müssen wir auch zum Doktor gehen. Oh ja. Herzlich willkommen in meiner Praxis. Ich betreue hier vor allem Kinder betreuen. Das habe ich sehr gerne, mache ich auch sehr gerne und bin ich sehr, sehr gut. Der nächste bitte. Papi, Papi, mein Ohr tut so Ja, wir weh. sind ja gerade beim Doktor. Komm so. Ja, ich komme ja schon. Prinzessin, ne? Ja, Also, Ja. wie tut es weh? Es tut schon pochen und ich glaube, ich habe etwas reingesteckt. Es ist nicht rausgekommen, Lego oder Lego. Playmobil. Warum hast du denn nicht Playmobil? Also, warum hast du das Playmobil so gesteckt? Ja, es war halt mal ein Versuch gewesen und dann Jetzt habe aber gut da, jetzt ist gewohnt. Ich, ja, und dann habe ich halt wirklich die ganze Kiste drin. Ja, die ganze Kiste. Es kann sein, dass das Ohr ein bisschen geschwillt. Willst du es mal zeigen? Gern, Also, ja. zeig's mir. Aber Vorsicht! Ja, zeig's mir. Vorsicht! Nicht lachen, Also. Du, Ist geschwollen. Es ist geschwollen. Das wäre so. Au! Ist das nicht normal? Was? Nein, schau, das andere ist klein. Mega klein. Also, dann müssen wir es behandeln. Ja, unbedingt. Okay, für das muss ich einen genauen Blick herwerfen. Das sieht gut aus. Hey, du musst das Auge offen behalten. Das zählt Du musst den Blick auf die wertvollen Sachen werfen. Das zählt doch. Es gibt Sachen, die sind so grusig, die funktionieren einfach. Ja, es geht nicht anders. Wir haben neuen Mut gefasst. Nein. Wir haben unsere ganze Kreativität in die Nummer gesteckt. Wir brauchen nur das Blatt dafür. Let's do this. Ja, das ist ja dann. Das ist ja romantische Stimmung. Hey, also! Gestern bin ich in der Stadt gewesen. Nein. Hat mir eine Frau so geile Witze erzählt. Ich erzähle dir den jetzt, Ja, okay? hau raus, komm. Sagt der Arzt zum Patienten. Ja. Das könnte jetzt ein bisschen wehtun. Okay, und nachher der Sagt der Patient? Patient. Ja, das ist kein Problem. Ich halte die Schmerzen gut aus. Das sagt der Zahnarzt. Ich habe seit 3 Jahren ein Verhältnis mit deiner Frau. Ich habe auch noch einen. Okay, komm raus. Komm, Okay. bombardier mich los. Weißt du, was der Name vom ersten Taxifahrer war? Schlimms. Wir schon in der Bibel jetzt geheißen. Schlimmes wird euch widerfahren. Ja. Okay, gut, ja, noch. Okay. Okay, gut, ja, noch einen besseren. Du, Timon, findest du, dass ich eine schlechte Mutter bin? Ich heisse Paul. Kann man die abschalten? Nein, der gehört zu unserem Set und ihr müsst das Set genießen. Okay. Also komm, wenn wir schon so kommen. Sie sind schuld. Wenn wir schon so kommen. Also, weißt du, was eine Eskimo-Frau auf einer Eisscholle macht? Ja, halt abtreiben. Die Witze wären lustiger gewesen, wenn ihr in so ein Prinzessinnenkostüm hättet. Einfach so random, irgendetwas random. Ja, das ist wie erwartet. Ist blöd rausgekommen eigentlich. Immerhin der Nebel. Man muss sagen, der Nebel, der hat die Situation Der hat wenigstens ungemein ein bisschen aufgewertet. Stimmung gemacht. Ich glaube, das nächste Mal hocken wir echt dort. Sag ich nicht. Das sind echt. Okay, nein, kommt gut. Ja. Wir geben die Hoffnung nicht auf. Wir geben die Hoffnung nicht auf. Also ich bin ein Velofahrer mit besonderen Bedürfnissen. So etwas funktioniert immer. Ich meine, das muss gehen, so los. Wir sind in der Natur. Ah, hallo zusammen. Ich bin jetzt gerade um Gurnigel oben gewesen, sagt ihr's. Ich bin hochgeradelt. Jetzt bin ich oben angekommen. Geilste Strecke von allem. Ich muss auch ausziehen. Heiss wie am Morgen, gell? Wenn wir da im Sommer hatten, ich kann Velo fahren. Aber jetzt bringe ich den Huren Eisverschluss nicht auf. Hey, ist das eine Scheissstrecke? Ah, bin ich verschwitzt. Aber hey, ich mache schon nicht mehr. Und irgendetwas brauche ich jetzt, das mich wieder auf die Spitze bringt. Es hat wieder mal nicht funktioniert, jede Aktion hat nichts genützt. Ja, Velofahrer sind ja auch nicht ihre Spezialitäten. Und Sadomaso auch nicht. Zu meiner Verteidigung. Ich weiß nicht. Tschüss. So, das war es jetzt schon wieder mit diesem Video. Wenn euch das Video gefallen hat, like die anderen Scrapers und Fizis findet ihr hier oder irgendwo unten in der Beschreibung. Abonnieren nicht vergessen und bis zum nächsten Mal. Müssen wir jetzt noch so etwas machen? Das ist so eine Rolle nicht. So langweilig.